Un jetzt konn ich vier Granaten drogen, jawohl. Un da hammer 20 Schuss. Des heißt, jeder Schuss muss treffe. Is des die Polizeistation? Freunde, wir jagen. Ich weiß gar net, mein Charakter, hat der en Namen gehabt? Wo is der Depp jetzt hin? Also, wenn du mich fragst, wir trödeln ganz schön, oder? Für so e Mission brauchen wir ewig. Aber hallo. Ich bin ja gleich da. Moment. Der braucht doch was. Wie schaut's denn aus? Haut ab, oder wie? Das is ein Bengel. Da is er. Wolltest du was? Nee, oder? Also, die Buam liegen, oder? Hätt ich gesagt. Aber alles gut. Die Stimmung is feurig. Drei Wettertaft. Aber grad ein lumpiger Außenposten. Mein bester Freund. Wo is er denn? Alter. Mittendrin geht auch uns auf. Mit die Patrouillen. Was war das? Scheiße. Noch so ein Depp. Ja, was denn? Scheiße, immer im besten Moment. Tropical Malaria. Und? Ein Witzbold, oder wie? Geh doch. Herr Kumpel, was sagst du zu meinem Witz? Haut di um, gell? So, war's das jetzt mit der Vorstellung? Oder hat er noch was? Aha. Ausgespäht. Der Achte von 57. Da brennt das Gleis ganz munter. Aber bei der bescheuerten Polizeistation bin ich noch nicht. 13 Kugeln. Nicht die Welt. Steine da draußen? Scheinbar keine. Büffel, geh weg. Sonst werd ich zum Großwildjäger. Pass auf, Granaten vier. Mollys zwei, geh weg. Revolver is voll. Da wär noch e bissel was. Meine Leuchtkugel hab ich ja. Mit fünf Schuss. Also Mono, ich bin bereit. Ein Stein? Wie schaut denn aus? Ja, da is er. Den hätt ich ja fast verpasst. Den guten Stor. Ihr Feinde, jetzt bin ich bereit. Aber hallo. Der hat genauso Schuhe wie ich. Komm, wie schaut's aus? Feuer gefällig. Komm, aber schnell weg, du. Mir brennen die Haxen vom Brenner. Oida. Da drunten scheppert's, gell? Da, Mann, brennt ganz munter. Der hat schon mal nix gesessen. Aber der hat eingeschlungen. Hey Kumpel, zeig mir deinen Rücken. Damit konnt ich mich verzücken. Wo liegt der Depp? Und der hat getroffen, oder wie? Verband rundum. Hat Fleischwunden. Aber eine kleine Spritze muss sein. Die Vitaminspritzen. Fuck, er hat den Neuen erwischt. TJ, sein Name war TJ. Scheißegal jetzt. Ich erschieß dich allein, und wenn's das Letzte ist. Feuer gefällig? Also wenn er davon war, dann brennt er. Der Spinner. Lebst du noch oder brennst du schon? Ich glaub, der brennt grad munter. So, ich komm nicht durch. Dicke Scheiße. Der bessere Überblick. Also so mit der Übersicht besser geworden. Seit die Blattl futz sind. Ein Diamant schon, am Dochomat. Bumm, ich schlag jetzt zu. Was ist los? Keine Ahnung, sehen wir nach. Komm, wir gehen rein! Wir müssen die Flanke sichern! Die Flanke sichern? Sichert der nimmer. Eine Granate. Jawohl. Haut durch. Sagt mal, meine Buschfreunde. Habt ihr noch Bock auf mich? Moment, ich markier den Rambo. Ach so, der war schon hier. Ständchen, ich komme. Geschwind. Ek soek hulp hierso. Hou jy my vir die gek? Oh, Scheiße. Scheiße, Mann, ausgeknockt. Da hat der Depp nix gemacht. Okay, Rückzug. Wie es aussieht, umgeht das Schwein uns. Man darf hier wohl noch träumen. Warst du der Witzbold? Wie schaut's denn aus? Möcht einer en Witz hören? Meine Witze sind tödlich. Ja, pass auf, zwei. Allerdings ist da noch einer. Alter. Ein Granatenwerfer. Also schießen tut der nix. Sie jämmerliche Kreatur, ich verachte Sie und Ihre Schwäche. Ich bin Ihr Boss und Sie tun, was ich sage. Sonst bringe ich Schande über Sie und Ihre Familie. Was fällt Ihnen ein, so mit mir zu reden? Sie können froh sein, dass Sie mir im Moment nicht gegenüberstehen. Was möcht der? Also, wo der Chef? An dem Posten erlöst. So, mein Unterschlupf verbessert. Moment, Telefon. Sie haben eine neue Nachricht. Ihr Stellvertreter gibt der UFLL die Waffen, genau wie ich gesagt habe. Die Trucks fahren jetzt los und ich überfalle sie. Kommen Sie her, dann machen wir es zusammen. Wir machen's zusammen, du Perversling. Grad ein bissel schlecht. Hagel draußen. Elkeen van hierdie koels draai jou na. Ist er tot? Ist tot. Muss einmal. Pass auf. Mein Stein. Kumpel, da sind wir. Also meine Schießkünste, nicht immer die besten. Aber er liegt. Immerhin. Scheiße, vier Kugeln. Ich sollt mir vielleicht ein bissel Munition suchen. Bumm, habt ihr was? Zwei, drei Kugeln, einige, oder? Wobei. Haben wir was. Und was zum Süffeln. Okay, Mann. Bin wieder im Geschäft. Ja, die ist da drüben. Wobei, so weit ist das nicht. Diesmal hält sich die Entfernung in Grenzen. Alter, in der Gegend Steine. Bin ein Diamantensüchtiger. Sag mal, das Ziel, bewegt sich das? Kann das sein? Was sagst denn? Wer droht mich da? Hey Kumpel, Schluss damit. Auf wen ballert denn er? Ich glaub, das war eh Streit. Ja gut. Geh mit um. Querfeldein, geh. Der kürzeste Weg. Zu meiner Rechten schön. Das ist ein Posten.